Es fehlt mir nüt, du allei bisch gnug, du allei bisch guet, du allei bisch gnug. Es fehlt mir nüt. Und wir haben einfach ins Blaue raus angefangen, die Songs zu schreiben, ohne viel zu überlegen. Und haben uns ein Team geholt, das uns hilft, die Songs zu schreiben. Und dann haben wir gemerkt, die Songs müssen auf eine CD, die müssen raus, dass die Leute auch die Songs hören. Im dunklen Tag. Es ist immer mega wichtig, dass der Moment von der Aufnahme, dass der nachher Lobpreis ist. Und ich hoffe, dass das kommt nachher über auf der CD. Dass, wenn Leute das hören, dass man hört oder spürt oder merkt, dass das Lobpreis ist und nicht einfach ein paar Musiker, die zusammen Ja, unbedingt. eine Show abziehen.